Der amerikanische Musiker Ike Turner ist tot. Er starb gestern im Alter von 76 Jahren in Kalifornien. Turner gilt als Wegbereiter des Rock'n'Roll. Gemeinsam mit seiner Ehefrau Tina Turner feierte er große Erfolge in den 60ern und Anfang der 70er Jahre. Die beiden ließen sich 1978 scheiden. Wegen Drogenbesitzes musste Turner später ins Gefängnis. Danach gelang ihm ein Comeback. Gekrönt wurde es in diesem Jahr durch einen Grammy.